Wir haben hier einen Spezialauftrag, und zwar hier sollten wir eine Satellitenanlage installieren. Ein kleiner und netter Kunde, das war sein Ziel, und wir werden euch jetzt zeigen, welche Methoden oder Varianten wir hier platzieren können, damit wir kostenloses, satellitenfreies Fernsehsignal über Astra deutschsprachigen Satelliten empfangen können. Ja, zuallererst, je nachdem, wo ihr zu Hause seid, ob ihr im Wald, auf den Bergen oder irgendwo seid, ihr benötigt eine südliche Ausrichtung. Die südliche Ausrichtung wäre hier in diesem Fall so. Ja, wenn ihr nach einem Kompass geht, liegt das Ganze so circa in Österreich, Deutschland zwischen 160 und 170 Grad, wobei 180 Grad exakt genau Süden entspricht. Und ja, die Neigung sollte dann auch immer 35 Grad haben, sprich wir werden das Ganze jetzt hier in diesem Falle als Ständer hier montieren, denn das Ganze bleibt nicht fix, sondern wird nur für die Fußball-WM jetzt einmalig installiert. Es gibt natürlich auch solche Wandhalter, ich werde es hier einblenden. Es gibt aber auch Dachdurchführungen, wo man das Ganze dann auf dem Dach montieren kann oder wie gesagt hier mit solch einem Balkonständer. Ein Balkonständer ist nichts anderes als hier wird dann eine Platte montiert, beschwert, damit wir hier am Spiegel dann an der Stange den Spiegel montieren können. Ja, ich werde das Ganze jetzt ausrichten. Wir müssen darauf achten, dass das Ganze exakt hier gerade ist, denn sonst stimmen unsere 35 Grad nicht mehr und wir könnten bei der Einstellung Probleme bekommen. Ja, wenn wir alles ordentlich richtig ausgerichtet haben, das Ganze auch beschwert haben, dann fixieren wir hier schon unseren Spiegel. Ja. Die meisten werden, wenn sie den Satellitenspiegel bestellen, das Ganze hier in Einzelteilen bekommen, sprich der Spiegel, also das Metall vorne, ist einzeln mit diesen Halterungen. Das Ganze ist kein Problem. Wir werden haben das Ganze jetzt schon so vorbereitet, dass wir hier das Ganze jetzt hier einfach bei der Stange hier befestigen. Hier haben wir eine dünnere Stange. Wie gesagt, je nach Situation bei euch könnt ihr das Ganze dann selbst entscheiden, was ihr benötigt. Ich werde das Ganze hier anbringen und danach bei der Einstellung oder Einrichtung euch weiter assistieren. Jetzt, wo wir alles in Grundposition gebracht haben, sprich wir haben auch hier jetzt unsere 35 Grad, hier gibt es eine Skala, haben wir auch eingestellt. Die 35 Grad stimmen auch, da auch wir diese Stange ins Wasser gestellt haben. Wir fixieren das Ganze jetzt etwas, dass das Ganze ja schon mal so in dieser Position stehen bleibt. Jetzt ist die Frage, für wie viele Teilnehmer oder für was wir das Ganze hier überhaupt installieren. Denn es gibt verschiedene LNBs. In diesem Falle haben wir nur ein einziger Teilnehmer. Dennoch haben wir hier ein Quad LNB, ein Grundig Quad LNB, und zwar für 4 Teilnehmer. Es gibt auch ein LNB für 1 Teilnehmer, auch für 2 Teilnehmer, 4 Teilnehmer, und es gibt aber auch ein Quattro LNB, sprich das Ganze kann dann mit einem Multischalter, ich werde es euch einblenden, was ein Multischalter ist, kann das Ganze danach mit 4 Zuleitungen aller 4 Ebenen quasi, wenn man das Ganze hier viertelt, hat man 4 Ebenen und hier sind die ganzen Sender dann darauf platziert, und mit einem Multischalter könnt ihr das Ganze dann ja auf 12, 18, 32, 64, egal für wie viel Satellitenempfänger danach installieren. Ja, in diesem Falle, wie gesagt, wir haben hier ein einfaches Vierer für 4 Teilnehmer, aber wir benötigen nur ein Signal. Wir werden das Ganze jetzt hier festschrauben, und ja, wenn wir dementsprechende Reichweite haben, dann werde ich euch auch noch ein separates Video machen, wie wir hier ein Feedhalter bzw. wie wir hier ein
Monoblock LNB installieren, damit man auch mehrere Satelliten auf einem Spiegel empfangen kann, sprich die Deutschen, die Schweizer, die Italiener und so weiter. Dementsprechend braucht ihr dann auch die Karten dazu, aber dazu werde ich dann ein eigenes Video machen. Ich schließe das Ganze jetzt an und dann nehme ich mein Messgerät, beziehungsweise ich werde euch dann zeigen, wie man das Ganze auch am Fernseher direkt, wenn alles so eingestellt ist, am Fernseher, wenn man zu zweit ist, ganz einfach auch ausrichten kann. Ja, und zwar, ich habe jetzt hier ein Antennenkabel zu meinem Messgerät hier angeschlossen. Ich würde sagen, als Techniker, das ist für mich ein Profi-Messgerät. Andere Techniker, die schon jahrelang in diesem Bereich tätig sind, würde sagen, das ist ein günstiges Messgerät. Dennoch, ich habe meine Erfahrung, ich arbeite mit hochwertigen und auch mit meinem, und ich kann sagen, so ein Ding kostet 250 € und ihr könnt damit alles machen. Ja, und zwar, jetzt ist es mal ganz wichtig, auf diesem Messgerät habe ich jetzt hier eine vorinstallierte Senderliste. Und zwar gehe ich hier jetzt auf Astra und zwar auf die Infotaste. Und zwar hier habe ich jetzt mal RTL 2 hinterlegt. Je nach Frequenz, wir können jetzt hier schon sehen, die 12.188, 27.500 Symbolrate und horizontal hat nur eine Signalstärke, aber keine Qualität. Ja, wie ich jetzt hier ein Signal erhalten kann, ich werde jetzt das Ganze, wie gesagt, an diese dementsprechende Ausrichtung drehen. Umso einfacher ist das Ganze, wenn die Stange, wie wir vorhin schon gezeigt haben, alles gerade ist. Umso einfacher ist es bei der Einstellung, denn hier wird dann meistens bei der Neigung nicht mehr nachjustiert und wir können das Ganze dann einfach nur mit links und rechts. Wir werden jetzt mal schauen, ob wir hier was empfangen. Ah, ja. Und zwar, wir haben hier schon mal die Ausrichtung für Astra und ja, wir haben jetzt hier mehrere Messdaten. Wir können das Ganze jetzt hier auch auf einem empfindlichen Sender machen, wie zum Beispiel auf einem HD-Sender. Und dazu eignet sich auch in Österreich sehr gut die österreichische Frequenz. Wir haben dann zwar hier kein Bild, aber dennoch, wenn ich jetzt hier auf Information klicke, können wir feststellen, wir haben hier unterschiedliche Werte. Wir haben hier den MER-Wert, wir haben hier den BER-Wert, wir haben Signalstärke und Qualität. Was alles zu bedeuten hat, das werde ich euch jetzt einmal erklären. Denn jetzt haben wir zwar ein Signal, aber es kann ja sein, dass ihr ein Signal habt, aber dennoch bei schlechtem Wetter oder bei Regen oder bei Wölkung dementsprechend Verpixelung oder Störungen im Empfangsbereich habt. Wie wir jetzt das Maximum hier rausholen, das zeige ich euch. Ja, und zwar, wir befinden uns jetzt hinterhalb vom Spiegel. Ich habe das Ganze jetzt so platziert, dass man das Ganze einmal beobachten kann. Wir werden jetzt mal erstens schauen, dass man so gut wie möglich diesen Signalstärke und diese Qualität nach oben bringen. Und danach ist für uns entscheidend diesen ME-Wert, denn dieser ME-Wert ist der entscheidende Faktor für die Signalstärke und umso höher dieser ME-Wert ist, umso stark und fehlerfrei ist euer Signal und meist reicht hier zwischen 13 bis 18, je nach Signalstärke, was ihr mit eurem Spiegel an Durchmesser empfangt. Wir haben hier jetzt einen 80 cm Spiegel und ja, sollte normal stark genug sein, aber wir werden diesen ME-Wert jetzt im Auge behalten und danach gibt es auch noch diese BE-Wert, den wir hier bei 10E-9 haben. Das ist der Bit-Fehlerrate-Code. Das heißt, Bit-Error-Rate ist nichts anderes als wie der misst hier die Störung im Signal. Umso höher wir hier dieser quasi Faktor angezeigt wird, umso störungsfrei ist unser Wert. Sprich, wir werden jetzt hier das Ganze
etwas bewegen nach links und jetzt ist das Signal schon weg. Wir sehen jetzt mal schon, wie empfindlich das Ganze ist. Jetzt gehen wir wieder nach etwas rechts. Ja, jetzt haben wir hier wieder das Signal und vielleicht kann das je nach Gebirge, je nach Situation oder wenn das Ganze doch nicht ganz genau gerade ist, auch noch an der Neigung hier nachjustiert werden. Wir werden das Ganze jetzt etwas nach hinten bücken und wir sehen schon, dass das Signal weg ist. Wir werden das Ganze etwas nach vorne bücken und können schon feststellen, jawohl, der Wert hat sich schon etwas verbessert. Und wir gehen jetzt hier mit links und mit rechts einfach diese Position so gut es geht hier durch, damit wir hier das optimale Signal empfangen. Und wir können schon sehen, wir haben jetzt hier schon 13,7. Das würde heißen, wir befinden uns hier schon mal auf einem HD-Programm, das eine sehr starke Leistung hat und das auf dem Horizontal Low Band. Was das Horizontal Low Band ist, werde ich euch jetzt auch hier nachher nochmal einblenden, denn das sind diese 4/4, was ein Spiegel geteilt ausmacht, wo die Programme ausgerichtet sind. Ja, wir werden jetzt noch mal schauen, ob man mit etwas links, etwas rechts das Signal doch noch etwas besser hinbekommen. Ja, wir haben jetzt hier das Maximale. Das Einzige, was man jetzt noch machen kann, ist jetzt hier vorne am LMB etwas zu drehen, nach links oder nach rechts. Und wir können hier eine Verschlechterung feststellen. Also ist die optimale Ausrichtung genauso wie wir es hier demonstriert haben. Ja, somit können wir schon mal sagen, wir sind hier wetterfest Resistenz. Es kann hier schnell hageln, Regen, stürmen und wir haben kein verpixeltes Signal. Ja, ich werde das Ganze jetzt hier einmal fixieren. Danach werde ich hier in dieses Haus eine SAT-Leitung legen und euch zeigen, wie eine Einstellung bei euch, je nachdem wo ihr das montiert habt, ja, vornehmen könnt, damit ihr auch zu 100% die Programme habt, die ihr auch braucht. Und zwar habe ich jetzt hier schon so ein SAT-Elitenkabel, das ich jetzt hier verlegen werde. Und zwar hier ist auch zu beachten, solltet ihr so ein Kabel haben, es gibt auch unterschiedliche Stecker mit unterschiedlichen Kabeldicken und es gibt auch welche Stecker, die gepresst werden, die man im Profibereich verwendet. Dennoch, ihr könnt solche Stecker einfach verwenden. Das Ganze kann auch immer im Set auch günstiger erworben werden. Darum, wie gesagt, beachtet einfach die Situation, die ihr habt und welches Set zu euch passt. Ja, ich werde jetzt das Ganze hier etwas abisolieren und einen Stecker und auf der anderen Seite dann auch einen Stecker montieren. Ja, und zwar schneide ich hier leicht so einen halben Zentimeter vom Kabel das Ganze leicht ein, damit ich die Isolation oder das Gehäuse hier runter bekomme. Ja, wenn wir das Ganze hier herunter haben, dann müssen wir hier die Abschirmung, die feinen Drähtchen hier nach hinten biegen und auch diese Abisolierung kann man ganz einfach wegnehmen, indem man das hier einmal einschneidet und dann kann man das Ganze rundherum wegnehmen. Ja, dann kommt nochmal so eine Abschirmung hervor. Auch dieses biegen wir nach hinten und dann haben wir hier zum Schluss nochmal so ein Metall und dann kommt hier schon der Innenleiter. Ja, so sollte das Ganze aussehen. Ihr müsst immer darauf achten, dass ihr hier die Drähte mit dem Innenleiter nicht verbindet, denn dann habt ihr einen Kurzschluss und ihr werdet kein Signal haben. Ja, wie gesagt, auf die Stecker, es gibt die gepresste Variante oder auch die normale Variante, die ich hier einfach drauf stecke und dann drauf drehe, bis das Ganze vorne hier ansteht. Und das Ganze sieht dann so aus. Das Ganze sollte dann auch nicht
wie ein paar Millimeter vorstehen. Sprich, ich werde das Ganze dann auch hier abzwicken. Ja, da ich hier ein Vierfach LNB habe, wähle ich mir hier einfach einen aus und schließe das Kabel an, indem ich das Ganze gegen den Uhrzeigersinn hinaufdrehe. Es gibt auch so Hülsen, solltet ihr ein LNB haben, das hier zum Beispiel keinen Schutz oder sowas hat, gibt es auch so Hülsen, die noch gesichert werden können. Ja, jetzt haben wir auch hier je nach Spiegel noch die Möglichkeit, das Kabel hier im Arm einzufädeln. Das werde ich jetzt auch hier jetzt mal machen. Und ja, ansonsten kann das Ganze auch schön mit Kabelbinder hier daran befestigt werden. Wenn wir das ganze Kabel jetzt hier im Haus drin verlegt haben, gibt es mehrere Möglichkeiten, um das Empfangsgerät anzuschließen. Hier haben wir jetzt so einen ganz einfachen Satellitenreceiver mit diesem Anschluss. Und es könnte bei euch, je nach Fernseher, Philips, dementsprechende Anschlüsse oder Samsung oder auch wie bei LG 2 Tuner vorhanden sein. Dann achtet ihr bitte, dass ihr den Hauptanschluss verwendet. Und das wäre der Main oder LNB 1. Ja, ansonsten müsst ihr je nach Gerät auch auf den richtigen Modus gehen. Zum Beispiel, wenn wir das Ganze jetzt direkt am Fernseher anschließen würden, der Fernseher hätte jetzt auch Satellit angeschlossen, könnte man hier auf diese Position switchen und ansonsten wechseln wir auf diese HDMI-Quelle, wo wir das Gerät hier angeschlossen haben. Ja. Ja, und in unserem Fall haben wir die Quelle vom Fernseher HDMI 3, wo wir das Ganze verbunden haben und dann starten wir das Gerät. Ja, Gerät startet und wie wir sehen, ist das Gerät jetzt auch schon, das wir hier haben, schon vorinstalliert. Sprich, wir können jetzt auch hier schon sofort feststellen, dass wir schon mal ein Bild haben. Sprich, wenn bei euch jetzt zum Beispiel das Signal verschwunden sein sollte, dann kann man hier anhand der Einstellungen im Menü auch hier feststellen, wie die Signalwerte sind. Auch hier haben wir wieder diese ganzen Parameter. Wir haben hier die ganzen Werte, sprich den Pegel und die Qualität. Und ja, solltet bei euch jetzt eine Erstinbetriebnahme erforderlich sein, dann kommt das Ganze so, Satellit quasi, dann müsst ihr die Sprache auswählen. Dann sagen wir hier, welche Satelliten wir zum Beispiel möchten. Wir sagen jetzt hier Astra 19,2. Dann sagen wir Suche starten. Wir können aber auch jetzt anstatt hier den Suchlauf gleich starten, kann man aber auch in den Satelliteneinstellungen Transponder oder unter, genau, kann man auch hier, wenn jetzt Astra hinterlegt ist, auch gleich überprüfen, ob das Signal da ist, ja oder nein. Auch beim Fernseher könnt ihr das dann machen. Sprich, ich könnte jetzt bei der Einstellung unter dem Satellit, also ihr werdet bei euch wahrscheinlich eine andere Auflistung haben, aber kann man jetzt auch hier manuell, wenn man jetzt hier den Spiegel drehen würde und man zu zweit wäre, dass sich ja so den Fernseher laut stellt, wenn das Programm zum Beispiel schon vorinstalliert ist, könnte man hören, ob das Signal auch hier verfügbar ist. Ja, wir haben jetzt hier einfach den normalen Satellit und wir könnten jetzt einfach hier, sollte bei euch das Ganze noch nicht vorinstalliert sein, einen normalen Suchlauf starten und ihr solltet über 1200 Programme finden. Wobei sehr viele Programme hier gesperrt sind und das kann man auch dementsprechend hier an der Senderliste erkennen, dass hier ein Verschlüsselungszeichen vorhanden ist. Ja. Wenn euch das Video soweit gefallen hat, ich habe euch jetzt alles rund um das Thema Satelliten mit Astra erklärt. Ich werde dann auch noch ein zweites Video machen, wo wir das Ganze dann neu installieren, aber mit 2 Satelliten für Astra und Hotbird, für Leute, die gerade italienische Sender empfangen wollen oder auch die Schweizer Programme mit den deutschsprachigen Sender. Die sind leider hier auf gewissen Satelliten aufgeteilt und dazu werde ich ein separates Video machen. Ja, ich hoffe, ich konnte euch helfen und zeigen, dass das Ganze für, ich sage jetzt knapp unter 100 € könnt ihr kostenloses Satellitenempfang
ja, empfangen und installieren. Bis dann und ciao.